Schwarz Schwarz, ihr wisst nicht, das ist Schwarz. Und Schwarz und Kiesre. Noch, noch, noch große Sonne. Und gestorben die Mama. Und die Schwarz gestorben der Tata. In der 40. Jahr. 233, 239, 239. Ich weiß, ich bin noch 40. Jetzt früher gesorgt der Liederle. Nein, ich habe mich reingepacht. Mein Pekel, das habe ich getan. Den Tal ist viel im Zirkala mit dem alten Pater von. Ich fuhre hin, ich fuhre hin. Ich will nicht mehr sein, kein Gär. Ich fuhre hin, ich fuhre hin. Ich fuhre hin, ich fuhre hin. Ich fuhre hin, ich fuhre hin. Ich fuhre hin, ich fuhre hin und sie fuhre zum Lied. Das ist nicht der Tat, aber ich fuhre das Lied. Und bei welcher Gelegenheit hat der Tate gesungen die Lieder? Er ist ja vielleicht schön. Arbeit nicht vielleicht schön. Hast du noch ein Lieder, der Montag? Nein, ich nicht. Der schreit der... Der schreit der... Der Schneider? Nein, der schreit der... Der schreit der Dach von Heisen. Die Zoros auf die Tiere. Die alte Grüne sitzt und singt Aschir. Aschir von der Bescheulung von Hundertkeltenheit. Geh mein Finchen schlafen. Ich würde singen ein Lied. Ich hab kein Kissen, kein Stecklbrett verdirrt. Geh mein Finchen schlafen, ich hab kein Sachen verdirrt. Geh mein Finchen schlafen. Vielen Dank.